Gute Morgen alle. Wir wünschen von dir all unsere Mamas einen besonders gesegneten Tag für ihren Mutterstag. Mutterstag feiern ist einmal eine besondere Gelegenheit, wo alle Kinder sich frisch denken halten, wie wichtig die Mama in der Familie ist. Und dann auch die Anerkennung geben für all ihre Arbeit, was sie tut. Mamas sind immer traurig. Die leiden ihre Familien in verschiedenen Hinsichten. Sie lernen selbst viele neue Dinge und sie lernen ihre Kinder. Die sagen nur, dass die Kinder alle Kleider haben, dass die alle das Eten am Rad gemerkt wird, dass die Pferd gut ist. Sie herrschen nur die Kinder und sie geben die Kinder Trost, wo die Kinder das fehlen. Wer würde uns gedacht haben, ein paar Monate früher, dass von deren meist alle unsere Mamas wurden Schullehrer geworden sind. Und dort ist noch boven all die Arbeit, was die Ummutter immer tun. So, ich kann mir vorstellen, wo viele von ihnen unter diesen Anstrengungen gelebt haben, in letzten Monaten. Aber wir wollen Anerkennung geben für all die Arbeit, was sie tun, und all die Anstrengungen, was sie als Mamas tun. Ich habe im Richi von der aus Morgens gefragt, sie wird uns ein Gedicht verlesen. Dort redet davon, was von großer Unterschied eine Frau erfahren hat, wenn sie eine Mama ist. So, danke. Euer eigene Mama weer. Euer eigene Mama weer, dan mjuk ik en uit mijn Multieten zo als geplant. Ik doe de Arbeit, wat me jankert. Ik kan ongestiert spazieren met mijn vrienden oder andere Menschen. Ich kann irgendwo hingehen oder hinfahren, wann immer ich will. Euer eigene Mama weer, dann möge ich mein Haus einmal den Weg rennen. Ich brauche nicht jeden Tag abpassen, als ich vorhanden fahre, wenn ich eben dort spieltig stoppen darf. Und ich vergeht nicht allerhand, was an mir wird oder wenn ich ein Lied singen will. Euer eigene Mama weer, dann sollte ich mich nicht ran, als meine Planten giftig wären. Ich doch nicht mal über schlafende Krankheiten verbehen, an die Kinder impfen zu lassen. Euer eigene Mama weer, dann fällt ich so, ich will Kontrolle über mein Leben, über meinen Verstand und über meine Gedanken. Ich schleip die ganze Nacht. Euer eigene Mama weer, dann hielt ich nicht in rohrende Kind fast, sodass der Doktor dort wollen kann nur sein oder dort spritzen. Dann schickte ich nicht in ein kleines Kind gesagt und sagte Uhren mit den Thron und dann rohrte ich Salz. Ich war nicht so sehr schaftig über ein kleines, freundliches Gesicht. Ich sah nicht laut zu, was ab und beobachte ein kleines Baby, wo dort schleibt und fällt seine graue Leib. Euer eigene Mama weer, dann braucht mein Hart nicht mehr zwei, wenn ich nicht ein kleines Kind halten kann, dort nicht mehr bei dir hört. Ich weiß nicht, dass so ein kleines, aus ein kleines Baby, kann mein Leben so beeinflussen. Ich weiß nicht, dass eine Mama kann so eine große Leib haben. Ich weiß nicht, dass es so schein wird gehen, eine Mama zu sein. Euer eigene Mama weer, dann kann ich nicht dieses große, tiefe Falling von so einer großen Freude oder so einer tiefen Weide. Ich weiß nicht, wo besonders ich mich würde fallen, dass ich ein kleines Baby feiden. Ich weiß nicht, dass so ein kleines Ding mir würde merken, so wichtig fallen. Euer eigene Mama weer, dann warte ich nicht, ihr alles stützt es ab und danach eine Stunde ab und checkt, dass alles reich wird. Ich weiß nicht, dass einer kann so eine warme Leib haben, so eine Hort bei dir, wundersam haben und mich so erfüllt fühlen von der Mama sein. Ich weiß nicht, dass in mein Hort so eine große Leib nennen kann, als was eine Mama hat für ihre Kinder. Und nu, als eine Großmama, der Leib ist noch einmal durch. All die Feelings sind noch einmal durch.
Und die sind noch einmal durch für unsere Kinder. Und die gehen wieder nur die Großkinder. Ja, dort ist wir, was wir Mutterstag feiern. Wir wollen alle unsere Mamas der Anerkennung geben, was ihren Tod traf. Dankeschön. Und stets als eine Post, der nennt sich the New York Times, der wird mir gefragt, als sie würden was Frühes halten, uitfingen, woont die 12 wichtigste Frühes wären, was einen großen Einfluss auf die Geschichte von Stets gehabt haben. Als sie mit ihrer Untersuchung fertig wären, wäre es sehr interessant, was sie entdeckt haben. Sie sehen, was sie gefunden haben, wäre, dass die größte und die wichtigste Frühes, was den großen Unterschied gemacht haben in der Geschichte von Stets, wären die Mamas, was wären Tüß geblieben und hatten ihre Kinder Tüß gelehrt, abbrechen Menschen zu sein. Und das ist eine große Arbeit, und das ist eine wichtige Arbeit. Und unsere Mamas sollen immer ihre Anerkennung kriegen für den treuhartigen Dienst, was sie da. Denk bloß mal an die Geschichte von Thomas Edison. Und die Frage, die da abgeschrieben ist, wer ist gerade? Thomas Edison oder seine Mama? Thomas Edison ist sehr bekannt, allerweil, wegen er ist der Mann, der viele Dinge ausfindet. Er fängt an, wo eine Bulb, er fängt an, wo eine Bulb schaffen hat. Er fängt an, wo eine Kamera kann Bilder nehmen, sodass das bewegen wird, dass das nicht bloß an einer Stelle Bild wird. Und es sind viele andere Dinge, wo man schaffen wird und er die ausfängt, er die Dinge verbessert. Und er hat einen sehr bekannten Namen. Aber diese Gruppe, die das untersucht hat, die fanden, dass seine Mama, die hat den ganz größten Einfluss gehabt an sein Leben. Und das wie es ist, als er ein kleiner Junge gewesen wäre, dann kam er in der Haus von der Schule und hat einen Sadel gekriegt von den Lehrer, was er soll seine Mama geben. Als er seine Mama den Sadel gab, merkte sie den Brief ab und sie las abstellt, wo das geschrieben wird. Und der Lehrer hat uns das geschrieben. Dein Kind ist da. Wir können in der Schule nicht anfangen mit ihm. Arbeiter sei dabei. Aber sie Leute den kleinen Jungen das nicht auch wollen. Aber sie mir sagen, dass sie wo den Lehrer 3 schreiben. Und sie schreiben Brief 3 und sagen, du verstehst, mein kleiner Junge. Ich will nur sein, dass er durch die Schule kommt. Ich will am Lehren. Und das hat sie dort. Sie haben durch die ganze Schule und lehrt noch viel mehr, als er bloß in der Bücher geschrieben wird. Dort ist der größte Eindruck, was Thomas Edison in seinem Leben steht, von seiner Mama. In der Bibel habe ich auch viele Geschichten, wo du sehr klar wissen, was für einen großen Eindruck eine Mama auf die Kinder hat und wie wichtig das ist. In Hebräer Kapitel 5, Vers 8, da redet davon, dass Jesus lehrt gehorsam sein durch Leben. Aber wenn er fängt jetzt an, zu lehren, gehorsam sein, und ich glaube hier als ganz kleiner Junge, seine Mama hat selbst die Anstellung, dass sie will Gott gehorsam sein und sie will Gott dienen. Aber wie das wichtig, Gott gehorchen. Und sie will das an Jesus wiedergeben. Du hast eine Geschichte, du hast eine Begebenheit durchgeschrieben, als Jesus 12 Jahre alt war. Dann ist er mitgegangen mit seinen Eltern nach Jerusalem, um ein Fast zu halten. Und als die Zeit ist eben ist, dass es nicht Zeit zum Haus geht. Und man nimmt an, dass die haben sich vielleicht in Gruppen abgeholt, auf dem Weg in das Tränen Haus gehen. Und sie haben angenommen, dass als Maria und Josef ihre Sachen abpacken und mit den Freunden, mit denen sie hauptgewassen haben, in das Tränen Haus gehen. Sie haben sich sicher darüber verloren, dass Jesus erst vielleicht mit ohne Kinder taub. Und die wird auch alle in Haus kommen und sie waren sich Kinder weg, dann wieder konnte statt. Wo er frisch begegnen und sie dort wieder in Haus gehen. Aber die Zeit vertragt und
Sie kicken rum und fängen Jesus nicht. Und weil wollen sie an Jesus auch so hopgleich, manche die Menschen, die Tränen nach Nazareth gehen. Und dann bleibt das nicht ewig aus 3 Guten in Jerusalem und sein, wo ist Jesus geblieben. Und da fingen sie an im Tempel. Und das ist interessant, Jesus, seine Mama, als die wat arm denken haben, dat das nicht reich ist, was er getan hat. Sie sagt ihm, wo kostet du uns das unter? Dort meint er unter wird, du wirst ja doch, wenn es steht wir, zum Haus gehen, dann kommst du mit uns nach Haus. Du bist ans Kind. Du bist unter uns Absicht. Du hast, wo die Hand hier ist. Und Jesus, der hat seine Antwort gesagt, weiß ich nicht, dass ich soll sein und dort, wo mein Vater ist. So, Jesus, der wusste das, und durch den Raub von ihm, aber er wusste das, für diese Zeit, wo er nu als ein kleiner Junge war, für ihn wird es noch Zeit, für ihn wird es noch verlangt, seine Eltern gehorsam sind. So, das sagt er ein paar Vers später, dass er ging mit seinen Eltern nach Hause und er wird seine Eltern umgetan. So, ich denke daran, wenn das wichtig wird für Jesus zu lernen, gehorsam zu sein zu seinen Eltern, wo viel mehr ist das wichtig für unsere Kinder, dass wir das lernen. Wo wichtig das ist, dass sie lernen, gehorsam zu sein. So, als ich auch sehe, Maria hat selbst ein Wort dafür, dass sie wohl Gott gehorsam sein. Sie hat Gott lieb und sie will gehorsam sein und sie will dort wiedergeben an ihre Kinder. Sie hat aus der Engelarm und der Nurreich bringen, dass Jesus geboren wurde und dass Gott sich gewählt hat. Sie können das nicht verstehen, was das alles wird passieren. Sie will hier nicht mal befreit. Aber sie sieht, so ist das geschrieben hat, mit dieser Welt. Sie sieht, ich sehe den Herrn, ich sehe hier, um den Herrn zu dienen. Laut mit mir worden, was du gesagt hast. Das ist ein Wort von ganz heilig. Was immer du warst, Gott, laut das zu sein, als du das warst. Und diese Anstellung will sie an Jesus wiedergeben. So, wir sagen dort, eine gottesfürchtige Mama, der ist dort wichtig, ihre Kinder lernen, dort gehorsam sein, ist sehr wichtig. Als Jesus groß ist und er fängt seine Arbeit an, manche Menschen, dann ist Jesus seine Mama. So viel als sie kann, als sie mit. Sie hebt hingeran, sie ist vorbei. Sie will durch sein für eine Unterstützung für Jesus. Und dort ist das Wort von einer Mama. Die will sicher mehr an dort die Arbeit, die die Kinder tun, dort Geld geht, und wo immer sie kann, beifoten und beipacken, dann das leichter mehr und dort wird eine Mama tut. Und dort sagt, was Jesus seine Mama tut. Als Jesus dann mit seiner Arbeit zu sein, vorig ist und all seinen Dienst in der Zeit erst vor ihm gekommen, dort er wird sterben werden. Dann kriegt Maria einen Tag den Nachricht, der hat Jesus festgenommen und der hat ihn verurteilt, zu Kreuzchen. Und das zum Beispiel schwurflich fertig tun kriegt, wo schwor das manche was für Jesus seine Mama. Sie haben sich durch das verloren, dass Jesus wird ein Königreich abstahlen, dort wird die Leiser sind für das Volk, wird die Räume mal schließlich rückgehen. Und nun haben sie das alle ganz unterschrieben. So, was tut Maria, als sie diese Nachricht kriegt? Dreht sie sich nicht je von ihren Sehen weg und sagt, das hat ich bloß nicht gedacht von Jesus, dass das wird passieren. Das ist bloß eine Chance, was niemand passiert. Und das ist nicht, was Maria tut. Maria, die kann, und ich glaube, was sie gesprochen haben, dem dabei sein, dem du sein, was in der ganz schwanste Stunde, was Jesus nicht vor ihm steht. Sei wir durch, Jesus zu wissen. Weißt du, ich weiß, was Gott versprochen hat, das Wort hat. Und
Ik weet dat u bij God gehoorzaam. Ik weet dat wat u deed en wat er passiert, dat is in God zijn heen. En ik vertrouw dat dit wordt alles zou uitdraaien als God het wil. Zij weer door, even in de zwaarste stund, de ondersteuning te geven. En dat is wat mamas immer doen. Ik wonder als Maria nicht wat an den Vers gedacht haben und an die Prophezeiung gedacht haben, was sie mir geben, dass als Jesus ein kleines Kind wird, als er 8 Jahre alt wird, haben sie an den Tempel gebracht. Und da wir Simeon, wir ein Mann, ein Onkel im Tempel, und der hat eine Prophezeiung gegeben über Jesus. Und da ist ein Stuhl geschrieben in Lukas Kapitel 2, Vers 34 bis 34. Wo das sagt, dass in Simeon sehen an und seht Maria, Jesus, seine Mutter. Dit Kind ist dort bestimmt, dat durch arm in Israel viele worden te volkomen en ook dat viele durch arm worden opgerecht worden. Hij wordt een teken zijn, waarin je door jeden reden wordt. En ook durch die eigene Seil wordt een schwierig te sterben worden. Dat het verdacht komt, wat viele mensen im hart denken. Dat hart van een mama, wie door als Jezus dat ganz schwanste wir in seiner Lebenszeit. Sein Leben handelt dort für uns würden der Wahrheit opgemerkt worden, unsere Sinnen können vergeben worden. Das können sie alle Tag noch nicht ganz top gehen, aber sie heute starke Vertrauen, feste Vertrauen, dass glauben wir in Gott gewartet, in Jesus glauben wir in Gott gewartet, und somehow irgendwo wird das Reich uitkomen. En dan 3 dagen later, als Jezus, als zij de nodig kreeg dat Jezus als lebendig en hij is ganz uitgeheild. Ik geloof dus gewoon niet raad de vrijheid, als de vrijheid van zijn mama wat dat wat geheerd had. Zo Maria die staat als een mama, als een voorbeeld door, als een bijspel voor alle mamas. God trouw te doen, gehoorzaam dan te God en dan dort wiedergeben aan de kinderen. Dit is wat Maria ons immer verstehen hat, wo eine Mama ihre Arbeit tut. Der Apostel Paulus, der schrift in 2 Timotheus Kapitel 1, Vers 5, er schrift von 2 Frühes, was du einen sehr großen Einfluss gehabt haben auf Timotheus, sein Leben. Wir müssen dann denken, dass Timotheus seine Mama wie ein Jude, seine Großmama wie ein Jude, aber der Vater wie ein Griech, wie ein Herr. Und als Timotheus seine Mama und die Großmama, das Evangelium hier von Paulus, dann sie nehmen das ab im Glauben. Sie folgen das. Das ist, was wir glauben. Jesus ist der Erlöser von der Welt. Und sie haben einen festen Glauben, dass das ist die Wahrheit. Und sie hatten ihr Glauben wie gewartet in all die Prophezeiungen, was im Alten Testament geschrieben stand. Und nu, als sie das Evangelium kriegen, sagen sie, das ist es. Und ihr Glauben wie fest geankert in Gottes Wort. Und Timotheus, der wird unter diesen Einfluss abgewaschen, unter den Glauben von der Mama und von der Großmama. Und als er ein großer Jung ist, dann ist die Zeit, wo er sich entscheiden wird. Wird er seinen Vater noch gehen, oder wird er seine Mama noch gehen? Und er entscheidet sich für den Glauben von seiner Mama und der Großmama. Und das weist, wo stark ein Einfluss kann sein von einer treuhaftigen Mama und einer treuhaftigen Großmama auf ein Kind. Und Paulus, der Timotheus viel Mut sprechen, sagt, ich sehe mir sicher, dass der Glauben von deiner Mama und deiner Großmama, der ist auch in die. So hat er das Taubbein, der Einfluss, was du gewaßt wird, der Liebe, die Belehrung, was du gewaßt wird, der wir fest geankert in Timotheus. Und Timotheus, wie er ein Kirchenlehrer zu werden. Paulus hat das feste Vertrauen, dass das starke Einfluss von seiner Mama und Großmama hat viel durch beigetragen, dass Timotheus ein guter, taufverlassiger Kirchenlehrer wurde. Du sind von der Tag auch
ik glaube viele Mamas, wordt zich er nur ziemlich allein fallen, wenn es kommt zu die Kinder geistliche Lehrung umgehen. Aber ich will von dir Mut sprechen und sagen, wenn Sie ein Abbrechen tut haben und Gott sein, Gott wird Ihnen beistehen. Gott wird Ihnen die Weisheit geben, Gott wird Ihnen die Wert geben, Gott wird Ihnen die Wege geben, weil Ihre Kinder lernen und lernen. Dort der Einfluss, was Sie auf Ihre Kinder haben, wird stärker sein als der Einfluss von der Welt. Dort fing ich in Gottes Wort, dort es dort aus, und dann fing ich auch in der Geschichte dort. Dort Gott, die lässt seine Mamas, was am Gott sind, in die Kinder wollen, die Wahrheit wiedergeben, was sie gelehrt haben, die wollen ihre Kinder lehren, gehorsam sein. Gott wird dort sehen. Ich will hier durch ein Saß Regeln, wo die sagen kann, Saß Dinge, wo eine Mama sehr kann behauptlich sein, in ihre Arbeit die Kinder abzubringen, auf dem rechten Weg. Und ich will hier ganz klar, was ich verbringen. Du hast viel mehr zu sagen, als ich war, aber kart abgeführt, du sind Saßstärke. Und das erste ist, das ist sehr wichtig für eine Mama, dass sie das anerkennt, dass alle Kinder, die haben einen Willen, einen starken Willen, wo du gedreht hast nur sich selbst. Bei einigen kommt das stärker raus als bei anderen, aber das Kind ist von der Tür aus so, dass wo das will, das ist bestimmt von sich selbst. Das habe ich immer so mit kleinen Kindern gespielt. Das mein spielt, das meint. So das ist alle nur sich gedreht. Und der Mama, die man auch nicht ungefähr und sagen, und das verstehen sagen, das muss ich anders handeln. Das muss angelehrt. Das Kind muss nicht gelehrt, wo das Wort von sich selbst wegdrehen und wahrlich sein, mit anderen mitteilen. Das kann man sagen, das Kind wird gelehrt, der Dien spielt dich mitteilen mit anderen. Der Dien Chocolates abteilen mit jemand anderem. Das Kind anleiten, von sich wegdrehen, sodass das kann der Rest der Entscheidungen mehr. Ein Beispiel würde sagen, zum Beispiel, eine Gelehne könnte sagen, die würden gerne eine Coca-Bottle haben mit Coca dabei. Und das Kind hat deutlich werden, dort, wie viel Zucker dabei ist und bei euch sind wirklich Coca ist. Und dann würde ich gerne einen Toast Apfeljuice haben. Und das sagen, wo viel besser Apfeljuice ist, so viel gesünder ist. Und dann lässt ihr das Kind wählen, was das will. So du lernst, dass es nicht jeder, das Kind, der einmal wählen zwischen der Information, was es kriegt, aber das Kind muss reisen dafür. Das muss es verstehen, dass er eine rechte Entscheidung machen. Aber der Tag kommt, wo das Kind sich selbst seine Freunde will, und wenn das Kind gelernt hat, eine Entscheidung zu machen aus sich selbst, der sich wählen, was das Beste ist, dann ist die Chance viel rater, dass das Kind sich rechte Freunde wählen und es steht mit rechten Kindern mit dran. So, das ist sehr wichtig, dass die Mama das versteht, ein Kind zu lernen, nicht mit Gewalt, aber was gelehrt, dass das Kind aus sich selbst wählt, was gut ist. Nummer 2, das kleine Kind lernen, in Gebet zu sein, so schön als das Lied reden. 2 Jahre, 2,5 Jahre, wo das Kind anfängt zu reden, 3 Jahre, wo das Kind nicht reden kann, das ist die Basis, das ist die rechte Zeit, um ein Kind lernen, beten. Und ich glaube, das ist sehr wichtig, dass das Kind gelehrt wird, dass der himmlische Vater ist, der wird alles versorgt. Er versorgt uns mit Ehen, er versorgt uns mit Gesundheit, er versorgt uns mit Freunden. Und das Kind wird gelehrt, dankbar zu sein, Gott danken. In seiner einfachen Weise, dass ein Kind reden wird, lasst am Dankeschön sein zu Gott für all die guten Dinge, die in seinem Leben sind. So dort wird täglich in seinem Leben angefangen. Nummer 3, das Kind lernen, anständig zu fragen für Dinge, die das will. Das Kind nicht lassen, dass sich das anwenden, bloß mit ein Wort braulen oder mit Schreien oder mit Stanken zu wissen, dass ich muss schreien, was ich will.
Dit is zeer, zeer wichtig. En dit is een van de dingen wat zeer veel anstrengung neemt van de mama dabei te blijven. Niet bloß van der anderen, aber dat Tag für Tag. Dat kind wordt geleerd. Anständig te vragen voor dingen wat het wel, waar het kind dus reden kan. En wanneer het kind dus reden kan, en het kind dat kan het verstaan, dan moet het geleerd. Wou een kind anständig vragen voor dingen. En dat schijnbaar een kind wat geven, wanneer het vangt te stanken, er vangt om te schreeuwen, er vangt om dol te zijn. Wanneer het kind eenmaal leert, dat het op den weichte dingen krijgt wat het wel, dan is de veel het al verdorven in het kind. En dat is dan veel spannender dat het kind aanleert. Zodat veel leichter voet van onk aan oppassen, dat het kind leert zijn weerbroken en dan onständig vragen deed en dan ook dankzij zijn wat het wat schreeuwen deed. Nummer 4, het is ook zeer wichtig. Viele Kinder die waren sich dat aan, sich einmal uit eine Geschichte abmerken, wo sie sich rütlegen doen, uit den Trouble, wo sie sich neigeriert haben, wo sie sich eingeriert haben. Um dort fertig zu werden, dat Kinder sich dort nicht over Geschichten abzumerken und zu legen. Es ist sehr wichtig, dass je ein Kind rasch angehen, wenn das Kind was verschuldigt hat. Weil wenn zum Beispiel ein Kind hat, een Glasfähigkeit, er hat eine Schiebfähigkeit, er hat irgendwas zu tun, was nicht reich wird. Wenn das Kind lernt, zu kommen mit seinen Mistakes, mit seinen Fehlern, und dann dort bis ganz früh lässt das Kind vertellen, was passiert ist. Das Kind scheinbar bestrafen, uit den Ohren, wenn das Kind uit sich selbst kann, tauschen, was es zu tun hat. Dort bloß braucht man die Gelegenheit, das Kind zu lernen, woher kann vorsichtig sein oder woher kann was verbeten. Was aber sehr wichtig ist, wenn Sie dort sagen, dass ein Kind eine böse Anstellung hat, jeden und die Kinder, oder dort ist jeden an und dort ist das böse, so eine Dinge müssen bestrafen. So eine Dinge müssen mit gedealt. Wenn Sie dort tachlassen, dort den Charakter von einem Kind sehr verdorben, wenn er mit solchen Dingen tachgelassen wird. Nummer 5, dat het kind moet spreken en loven wanneer het wat goed gedaan heeft. De meeste tijd reikt het touw wanneer het opbuurende wieren zijn wat de mama broken deed voor de kinderen. Zijn toen van dat is een goede arbeid, dat vraagt me wat je gedaan hebt. Zo'n dingen als dat de kinderen zeer opmunteren en opburen. So dit moet je doen komen, dat niet bloß, dat niet de Kinder bloß einmal uitschauen, aber dat de Kinder opburen met goede en opburende wieren moeten spreken, dat reicht het te doen. Nummer 6, dat doen zijn dat je alle versprechingen wat je dat kind gegeven hebt en wat je dat geven doen, dat je die ook nog komt. Viele Mamas haben sich das für ein Jahr sehr leicht was versprechen. Entweder da kann was Gutes versprechen, oder da kann sein, oh, du warst ewig streitig hier, oder ich wollte in der Stube entstehen, oder irgendwas. Und dann Luther, was nicht passiert ist. Sie dort hat sehr viel Schulden am Kind. Sieht sehr vorsichtig mit den Dingen, was sie versprechen. Das ist viel besser, bloß ein paar Mal was versprechen und das anhauen, als viel versprechen und meistens nicht genug kommen. Aber das ist auch sehr wichtig, dass die Dinge sein, dass das Kind, wenn das Kind was versprechen hat, dass das Kind das auch anhauen hat. Zum Beispiel, wenn ein Kind hat ein Haus von der Schule, hat von Klampen, arbeitet mit den Kindern von Haus, wird das ein sehr schöner Tag bieten, und das Kind jankert bieten zu spielen. Dann sagt das Kind zu dir, Mama, das bieten so schön, ich will nicht im Stütze und bieten spielen. Und dann wird Lothar meine Arbeit da. So das Kind, der du versprechen, dat hij wat laat zien arbeid. Dat is een goede gelegenheid dat kind wat te leren. So je laat dat. Je zegt oké, die kan gewoon bieden, eine Stunde spelen, dan kommst du lernen und das ist die Arbeit. Das ist sehr wichtig, dann auch nur zu sein, dass das Kind das was tut. Wenn man das Kind durchslippen, mit so einem Versprechen, was das Kind geben, weißt du, was das tut, ist, dass der den Charakter von das Kind verdorben, verloren. Lothar in seinem Leben, was sein Kind
Zij je me één wat verspreken en dan dat waarschijnlijk nog komen. En dan wordt zich allemaal proberen uit te reden. En ik geloof dat je van het kind hebt, want het kind heeft kunt allemaal leicht één wat verspreken en dan heeft het op een weg houden en dan is het dat doet, dat wordt maar wichtig. Ja, en dan heeft dat geleerd. Hij kon zich allemaal uitdraaien uit zijn verspreken. So, dat is een welke arbeid wat een man heeft. En denk erom dat God wordt je immer de wijsheid geven, God wordt je de kracht geven, de dingen, dat beste te doen wat je kan. Ik mocht sluiten met een geschichte, met een ware geschichte vanuit Engeland, wat te wijzen dat, wo diep een leven van een mama van een kind kan zijn. Die geschichte jetzt is dat, wie een mama, die merkt zich eruit van een stad naar onder te gaan, dat passiert in de zuiden Wales of Engeland. Dat is een best is in de gegend, als hier is een burger, waar veel in de hills zijn. Dat is wintertijd, als ze vroeg zich opmerkt, ze wel van een stad naar onder gaan te fout. Zij pakt een kleine baby aan, warm daar in een Warnix, zij tragt zich zelfs warm aan en dan begeeft ze zich op weg. Hingewees komt er een zeer sterke Schneestorm over. En der Schneestorm wordt zo sterk dat zij komt es nicht wieder sein, sie verbergen sich. En opeens, als dat klaar wordt, zij wordt dat plötzlich durch meer. Dat is plus te koud, dat is plus te hoog. En wat zij dan deed, is zij tragt zich ihre benutzen, also ihre buitenste Kleider uit, en dan werkelt sie dat kind doppelt aan met ihre Kleider, om dat voor zich warm te houden. En zo staat, hält sie dat und sich neu direkt en zet zich te doen. Zij merkt dat niet, zij starft er. Aber de nächsten Tag, als de mensen aan haar zitten, fingen sie haar, ze staat, zij is gestorven. Aber dat baby, als ze die dagen dan opwekken, dan is dat de baby als een leven gebleven. Het is gezond, het is fijn, het is warm gebleven, warm genoeg gebleven, onder de schichten van daar. Dat wijst, wo diep een moederlijf kan zijn om, wo ze wellicht als leven doel te leiden, omdat het leven van het baby kan weergaan. Het interessante ding is, vele jaren later, dit kind, dat we David Lloyd George, en als een uitgewassen man, wordt hij gewählt als Engeland Prime Minister in de 1916. En hij blijft dat voor gewassen jaren. En hij taalt van die dag een van de beste regeringsmannen wat Engeland gehad heeft. So de geschichte in de Bibel, die wijst dat zeer klaar dat de mama indruk, influence op de kinderen is zeer groot. En dus niets wat dat kan uitlachen. So, dit zult je alle zelf moet geven. Dat je nu over true en van hoort uit een life to God en to life to de kinderen. En ik mag je nog zeggen dat ik geloof dat het grootste ding wat een mama en ihre hing heeft, wat helemaal er kan even voelen, dat is dat gebed. Ze kan ihre kinderen in gebed voor God brengen. En dat je eigen tijd doen, dat je immer doen. En God wordt zich bekend te al de mamas, wat dat uit een life te arm doen, ihre kinderen optreden en het leren. Dat ganz wichtigste wat een mama kan een kind leren is gehoorzaam te haar, respect te haar en respect voor God en liefde voor God. Mocht God je alle zegenen en een gouden dag geven. Wij ons hoop nog leiden in gebed. Ons hemelse Vader, ik dank u van jou morgens voor al onze mamas, die zo truhartig ihre arbeid doen. Ik dank u dat u zo'n truhartig hart hebt, dat ze dat durchhouden. Er zijn vele mamas wat vele zware tijden durchgegaan, wat zeer veel zich alleen voelen. Met deze grote arbeid wat ze voor zich hebben met de kinderen. En ik bid haar dat die een voor bijstaan, dat die een voor kracht geven en opbeuren. Besonders dat deze dag wordt een dag zijn, waar ze voelen dat de kinderen en wird achten, wird schätzen.
Jeff en Kraft en Jeff en Mout wieder in die Dreck te buien en te schaffen. We bidden dat u ons bewaart voor Hollands in die genoeg en bewaar ons voor het buizen. In Jezus' naam bid ik dat. Amen.